Willkommen in Negrita Infanta. Wie ist der Plan, Romeo? Vergiss den Plan, Adolfo. Die Zukunft ist bereits geschrieben. Cool. Du bist der Boss. Nein, du bist der Boss. Du bist der Boss! Ich sage, du bist der Boss! Du bist der... Was hat er denn? Ja, du bist der Boss.